Mal wieder was aus der Kategorie Dinge, die ich beim Putzen gerne vergesse, Folge der Föhn. Tatsächlich kann es auch passieren, dass sich ein zu sehr verdreckter Föhn beim Föhnen einfach abschaltet oder zu stinken beginnt. Vor allem, wenn er innen verschmutzt ist. Das war bei diesem aber zum Glück nicht der Fall. Mit einem trockenen bis maximal leicht feuchten Tuch abwischen, wenn möglich Filter hinten abnehmen. Dann den Filter reinigen, in der Regel reicht dafür ein trockenes Tuch, mit Wasser darf dieser nur gereinigt werden, wenn dies laut Bedienungsanleitung so vorgesehen ist. In den Haartrockner selbst darf auf gar keinen Fall Wasser geraten. Dann alles sehr gut trocknen lassen. Am Ende wieder alles zusammensetzen. Wichtig ist auch, beim Reinigen des Föhns immer den Stecker gezogen haben.